Ruhe dich bei mir ein wenig aus. Ins Schlachtgetümmel stürzen will ich mich, wo der Hohnlächelnde mein Hart und ihn mir überwinden oder leben nicht. Wo sind mir so viel Scheitel, Kränze mir? Hinaus mir über die Gefilde, sag ich, und mir die Rosen, die der Lenz verweigert, mit eurem Atem aus der Flur gehaucht. Und all ihr flatternden Gewänder schürzt euch, ihr goldenen Pokale füllt euch an, ihr Tuben schmettert, donnert ihr Posaunen, der Jubelmacher, der Melodische, den festen Bau des Firmamentes beben. Oh, lasst mich, Protoi. Wenn du mich liebst, so sprichst du nicht davon. Du siehst, es heilt schon. Jetzt kannst du mir sagen, wie es die Liebe macht, der Flügelknabe, wenn sie den störrigen Leuen in Fesseln schlägt? Sie streichelt, denk ich, seine rauen Wangen. Wenn diese Lea wie Sturmwind ein zerrissenes Gewölk weht, der Trojaner rein vor sich her, als gäb es über den Hellespont hinaus, hinweg vom Rund der Erde sie zu blasen. Sie muss beim Hades diese Jungfrau doch, die wie vom Himmel plötzlich kampfgerüstet, in unseren Streitfeld sich darin zu mischen, sie muss zu einer der Parteien sich schlagen und uns, die Freundin, müssen wir sie glauben, da sie sich teuprischen, die Feindin zeigt. Sag an, euch, was du auf jeden Fall siehst! Euch, ihr der Hölle grauenvolle Götter, zu zeugen, was erblick ich? Zu denken, als ob ich in den Gruß erblicke. Was siehst du, Hede, sprich! Hede, sprich! Erblick. Penthesilea? Dies läutre ich in der Glut des Jammers, hart mir zu Stahl. Tränk es mit Gift sodann, heiß erzitter der Reue durch und durch. Trag es der Hoffnung ew'gem Amboss zu und scharf und spitz es mir zu. Einem